fasziniert, wie es möglich war, dass in so kurzer Zeit aus verschiedenen Jamaats in ganz Deutschland Ahmadis so schnell auf diesen Aufruf in die Türkei zu gehen und dort den Menschen zu helfen in dieser schwierigen Situation gefolgt sind. Das zeigt, dass die Jamaat, dass wir funktionieren, dass wir nach wie vor, wenn es die Möglichkeit gibt, auch sofort bereit sind, rauszugehen, uns auch Aufgaben zu stellen, wo wir nicht wissen, was da auf uns zukommt. Und was ich mir habe sagen lassen, Chairman Humanity First hat mir erzählt, dass Sie auch vieles erzählt haben, Details erzählt haben, was der Einzelne erlebt hat, was natürlich auch nicht nur eben den Einsatz für Humanity First stärkt, sondern überhaupt auch den Glauben stärkt. Ja. Aber was mich fasziniert hat und was mir immer wieder von vielen Menschen erzählt wird, die überhaupt nichts mit Humanity First zu tun haben, das am Rande mitkriegen, aber die haben dieses Video gesehen, als sie sich verabschiedet haben. Und ich frage mich natürlich, warum haben die so geweint? Ja? Es gibt viele Gründe. Als ich unsere Köche gesehen habe, da habe ich mir gedacht, die haben vielleicht auch geweint, weil sie jetzt nicht mehr so gutes Essen bekommen. Ja? Das wird aber nicht der Hauptgrund gewesen sein. Der Hauptgrund war, dass sie gesagt haben, ihr könnt zu jeder Zeit zu uns kommen, ihr seid unsere Brüder. Ja? Da hat es eine Verbindung gegeben, ja? Da hat es eine Verbrüderung gegeben. Da hat es etwas gegeben, wo eben nicht mehr eine Rolle spielt, was für eine Ideologie man anhängt, was für einen Glauben man hat. Ja? Sondern man hat einfach hier gemerkt, dass wenn man hilft und wenn man sich hingibt bei dieser Hilfe, ja, wenn man bereit ist, eben da auch Dinge zu tun, die nicht normal sind, wie ich eben hörte, 18 Stunden zum Beispiel durcharbeiten, ja, weil einfach die Notwendigkeit der bestand. Ja. Ich habe es immer wieder mitbekommen, ich hatte auch einmal die Gnade, also auch bei so einem Einsatz in Muzaffarabad dabei zu sein, als in Pakistan ein Erdbeben war. Das ist erstmal für jemanden unvorstellbar, der so in so einer sicheren Gegend lebt, in Anführungsstrichen wie Deutschland, ja, der sowas nur aus dem Fernsehen kennt, solche Zerstörungsdesastersituationen. Und wenn man dann dorthin kommt und dann eben auch in der Lage ist, diesen Menschen zu helfen, das ist eine ganz besondere Situation und ist ja auch ein Teil unseres Glaubens. Manchmal, ich weiß noch, vor 45 Jahren, da wusste ich, das ist ein Teil unseres Glaubens, unseres Imans, ja. Aber wir hatten nicht die Möglichkeit, wir hatten nicht die Ressourcen zu helfen. Jetzt nach so vielen Jahren, nach 2 Generationen, sind wir in der Lage, eben diese Ressourcen auch zur Verfügung zu stellen. Und ich glaube, dieser Einsatz in der Türkei, den Sie jetzt hatten, der hat gezeigt, dass wir auch über einen längeren Zeitraum in der Lage waren zu helfen. Ich habe gehört, andere Organisationen, NGOs, die geholfen haben, denen hat man nahegelegt, also nach einer bestimmten Zeit aus dem Land zu gehen. Ich weiß damals in Muzaffarabad, da haben die Leute immer gesagt, also jetzt habt ihr uns genug geholfen, jetzt müssen wir die normalen Leute ran, ja, aber hier war das anscheinend anders. Man hat sich eben gefreut, dass die Jamaat eben bereit ist, länger da zu bleiben und dann, man hat mit der Jamaat weiter zusammengearbeitet und das zeigt, glaube ich, dass wir jetzt durch diesen Einsatz, den Sie alle mitverantwortet haben, den Sie alle mit unterstützt haben, durch Ihr Engagement. Ich habe gehört, einige sind 1-, 2-mal sogar da gewesen, manche sind sogar 3-mal da gewesen. Dadurch ist jetzt auch die Jamaat, glaube ich, in eine Situation gekommen, wo sie in größerem Maße noch helfen kann. Wo wir dann, wenn wir dort eben diese permanente Anerkennung bekommen, ja, dass wir wirklich ein verlässlicher Partner sind und vor allen Dingen ein Partner sind, der hilft und der keine Kosten verursacht, ja, wie das bei manchen NGOs eben auch der Fall ist, ja, dass man dann eben in eine Situation kommt, wo wir dann eben auch andere mit involvieren können, die denn helfen können. Ja. Humanity First ist jetzt auf der Stufe, wo sie wirklich einen internationalen Standard hat, wo sie eben im größeren Stile eben auch helfen kann. Und deswegen, vielleicht ist der eine oder der andere von Ihnen oder die Kinder des einen oder anderen so weit, dass sie jetzt vielleicht sich überlegen, bei, wie heißen die NGOs da, wo diese Hilfe beim Roten Kreuz oder beim Technischen Hilfswerk, ja, bei dieser Katastrophenhilfe. Ich meine, wir haben ja hier in Deutschland Know-how.
Man fordert ja immer auch Spezialisten aus. Ja. Wäre nicht verkehrt, wenn der eine oder andere in so einen Berufszweig reingeht. Das kann er ja zu seinem Beruf, zu seiner Berufung machen. Ja. Da kann man sogar erstmal auch Geld mitverdienen. Aber was wichtig ist, man kann Know-how dann eben der Jamaat Ahmadiyya auch und Humanity First zur Verfügung stellen, sodass wir in solchen Situationen noch besser helfen können, noch qualifizierter helfen können. Und das ist eben heutzutage gefragt. Ja. Und es gibt viele dieser Hilfsorganisationen mit christlichem Background, also auch einem normalen Background, aber es gibt eben so viele qualifizierte muslimische Organisationen gibt es eben noch nicht. Und deswegen wäre es wichtig, dass Humanity First also diesen Schritt macht, noch weiter voranzukommen auf diesem Gebiet. Und ich glaube, Sie alle haben mit diesem Einsatz in der Türkei also einen großen Schritt also in diese Richtung gemacht. Und ich kann mir vorstellen, dass auch viele von Ihnen ihre Beziehung mit Hasülek durch diesen Einsatz gestärkt haben, indem sie nämlich Hasülek das berichtet haben, was dort passiert ist, was mit Ihnen passiert ist dort. Ja. Weil ich habe auch mit dem einen oder anderen geredet und habe gemerkt, dass der Einsatz Sie auch selber verändert hat. Sie sind anders zurückgekommen, eben mit dieser Erkenntnis, ja, dass wenn man sich wirklich ganz in den Dienst der Menschheit stellt, dass das eben fast der halbe Glaube ist. Ja. Und wenn Sie dann noch verheiratet sind, dann sind Sie ein ganzer Muslim. Ja. So könnte man das sagen. Ja. Weil wir sind in der Shadi Hall, deswegen denke ich da immer dran, ja. Wenn die Leute vielleicht auch beim Abschlussgebet dazu sprechen, dafür beten, dass eben die vielen, die noch nicht verheiratet sind, dass die auch bald verheiratet sind. Und das ist etwas, was mich im Moment, wir hatten gestern Herr Abner dieses Gespräch darüber, ja, wir sind 55.000 Ahmadis in Deutschland. Ja. Wir sind über 10.000, 11.500 im Alter von 20 bis 40, die noch nicht verheiratet sind. Ja. Also, das ist, ich meine, Sie können als verheirateter Mann, können Sie viel besser helfen. Ja. Viel besser sich engagieren. Ja. Und immer wieder aufs neue Energie tanken zu Hause. Ja. Also das gehört einfach zum Muslimsein dazu. Aber wie gesagt, heute feiern wir in dem Sinne also diesen Einsatz, diesen erfolgreichen Einsatz und auch von meiner Seite nochmal Mubareko, dass das so gut geklappt hat. Organisatorisch waren wir ja immer schon gut, aber diesmal sind wir eben auch zahlenmäßig sehr, sehr stark aufgetreten und da auch nochmal mein Mubarak an die Organisationsleitung von Humanity First. Ich glaube, jetzt haben wir uns ein gutes Essen verdient, ja, also Sie mehr als ich, ja, aber immerhin, bitte. Nur kurz für Ihre Info ein paar Daten mitteilen wollten, das ist wichtig, auch für alle anderen. Durch die Gnade Allahs waren von Deutschland 165 Brüder im Einsatz gewesen. 165. Und wir waren bei WHO die zweite, also in Deutschland waren nur 2 Organisationen zugelassen, die medizinische Hilfe geleistet haben.